Es ist nicht mehr so wie früher. Und du, egal was du dir auch immer einbildest, du wirst dich nicht lange halten. Ich hab nicht mal angefangen. Gehen wir, Fred. Los, gehen wir, hab ich gesagt. Lächeln bitte. Ist ja nur ein kleiner, niedlicher Schnappschuss, oder? Ja, wenn wir nicht alle mitschuldig an einem Mord wären. Wenn die Kleine redet. Die redet nicht. Nicht, wenn sie weiß, was gut für sie ist. Wie heißen Sie? Rose. Ich bin Pinky. Sie sind wie ich. Altmodisch. Sie sind die Art Frau, die ich mag. Warst du jemals verliebt? Oh, ja. Das behaupten alle. Du weißt gar nicht, wie das überhaupt geht. Dieser Mann von vorgestern. Ist er das? Es tut mir leid, Miss Arnold. Was haben Sie denn? Du willst also sagen, dass einer von Kite meinen Fred umgebracht hat? Das weiß ich nicht und frag besser nicht. Einer muss es doch tun. Ihr Freund ist ein Mörder, Rose. Ich glaube, Sie wissen mehr, als Sie zugeben. Zwei Männer sind tot, Pinky. Und irgendwie hast du damit zu tun. Wieso vertraust du mir nicht, Pinky? Sie hat geredet. Du solltest das doch mit Rose regeln. Ich hab's dir tausendmal gesagt. Hör auf meinen Rat. Hau schnell ab aus Brighton. Aber das ist unsere Stadt, oder? Pinky Brown hat einen Mann umgebracht. Sie weiß davon und deshalb schwebt sie in allerhöchster Gefahr. Du bist gut, Rose. Und ich bin böse. Wir sind füreinander bestimmt. Ist doch egal, was mit mir passiert. Ihm nicht, denken Sie. Denn wenn Sie dem Mädchen nur ein Haar krümmen, dann gibt es nichts, was mich daran hindern könnte, sie den Wölfen zum Fraß vorzuwerfen. Liebst du mich, Pinky? Die Frau gibt nie auf. Sie wird uns wie eine Verrückte weiterjagen und darauf warten, dass wir irgendwann einen Fehler machen. Rose! Angst? Nicht, wenn ich bei dir bin.